Hallo zusammen, da ist der Extus 19. Ich begrüße euch zum, ja, ein bisschen spezielle Folge, weil der Andi VB hat mir einen interessanten Mod empfohlen, den Äther-Mod. Und den würde ich grad gern mal mit euch ausprobieren. Ich habe jetzt Obsidian schon geholt. Hoi. Ja, und stellen wir grad mal da irgendwo ein Portal auf, weil ich werde es auch wieder abreißen. Also besser gesagt, ich habe einen separaten Ordner gemacht mit meinem Save State von vorher ohne Mod, weil ich möchte alles ohne Mod spielen. Und ja. Für die, die es nicht wissen, glaube ich zwar nicht, dass es da Leute gibt, die das nicht wissen. Das ist so ein... Ah, jetzt habe ich eins zu niedrig gemacht. Obsidian. Das härteste, was gibt's. So. Nochmal einen da. Nein. Seiche muss ich da zusammenbauen. Ein riesiges Seich muss ich da zusammenbauen. Das geht ja mega schnell. Wahrscheinlich auch der Mod. He? Geht recht schnell. Tipptopp. Ich bin vorher schon mal rasch schauen gewesen. So. Jetzt haben wir da so ein Tor gemacht und wir müssen das noch anzünden. Und sagen down. Ist das so ein Portal? Gehen wir mal rein. Uiuiui. Aber ich sage euch eins, ja, zuerst ein bisschen weg vom Lärmen. Ich sage euch eins, ich gehe jetzt nicht gross auf Erkundungstour, sondern ich will einfach ein paar Glowstones, dass ich in Äther kann. Ich habe gesehen, dass man für das Glowstones braucht. Also gehen wir den suchen. Ein bisschen habe ich schon gefunden, ich bin vorher ganz kurz schauen, das ist auch neu, habe ich gesehen. Keine Ahnung, was das noch sein sollte, so Ring und so. Kohle habe ich keine, super, also das heisst sparsam sein mit den Fackeln. Da ist ein Pigman, die sind eigentlich friedlich, ausser man greift sie an und nachher kommen alle auf einem los und das ist meistens eine schlechte Idee. Ja, ich sehe auch fast nichts, aber ich tue jetzt da sparsam mit den Fackeln sein. Die kann man abbauen und mitnehmen. Die kann man dann auch anzünden. Und die brennen dann ewig so. So kann man auch einen brennenden Boden machen. Da habe ich auch schon etwas Cooles gemacht daraus. Pilz. Okay. Laggt ein bisschen, habe ich das Gefühl. Yes! Dort ist Glowstone. Den brauchen wir unbedingt. Ich würde sagen... Mal schauen, ob ich schon machen kann. Ja, okay, gut. Wie viel brauche ich? Etwa 10. Ah, komm. Ein Glowstone vorkommen. Ah, gut. Wir haben schon genug. Wir können schon zurück. Lange, oder? Nein, ich hole noch ein bisschen. Nichts. Ein Pilz. Ja, ich bin ehrlich gesagt erst 2 oder 3 Mal so in einem Teil hinein gewesen und dort bin ich grad zu einem riesigen Gebiet gekommen. Mit Seen und allem möglichen. Ui, alles voll von dem. Ja, ich mache euch nichts. Chillt. Eben voll gechillt gsi, alles ein riesiges Gebiet mit Seen und Lavaseen und cool ausgesehen. Ja. Kabis ist doch das, ja. Jetzt keine Lust, mich da ewig irgendwo durchgraben. Oder vielleicht da hinten. Hätte ja können sein. Ja gut, ich probiere es jetzt mal mit dem. Wie viele Blöcke brauche ich eigentlich? 5 an jeder Seite und... Also 14, oder? Ja. Ich brauche schon noch ein bisschen. Da geht es auch nirgends weiter. Ich suche offscreen ein bisschen, hä? Peace! So, ich habe jetzt da genug gefunden, würde ich sagen. Ja, das langt vorig. Und mir ist noch etwas aufgefallen. Die ganzen Fackeln braucht man ja gar nicht, wenn man ein Feuerzeug dabei hat. Man kann sich den Weg einfach mit dem leuchten lassen. Da hat jetzt zwar auch einen Weg durch. Und dann löschen wir das doch einfach wieder. Sam. Und dann haben wir den optimalen Wegweiser. He? So. Gehen wir mal raus da. Aha, da ist Nacht. Egal. Ich habe da schon mal angefangen. Bevor eben mal draussen war, Fackeln holen, bis mir dann das aufgefallen ist, dass es auch ohne geht. Egal. So. Und jetzt? Nein, natürlich nicht so. Sondern ein Kessel. Avec d'aqua. Und das anscheinend drüber leeren. Ich weiss wirklich, ich habe es noch nicht probiert, ich weiss wirklich nicht, ob es auch geht. Ah, tatsächlich. Und jetzt, liebe Freunde, jetzt ist es soweit. Ich bin selber noch nie drinnen gewesen, ihr kennt es vielleicht alle, aber für mich ist es neu. Und darum werde ich es geniessen. Haha. Ah, okay. Man soll sich nicht nur aufs Hören verlassen. Mache ich eben oft. So. Okay. Da sehe ich schon mal etwas Wertvolles. Und ich habe... Scheiße. Was ist denn das? Sanit. Book of Lore. Was ist das Book of Lore? Muss ich jetzt... Also ich würde es gerade so... Genau, hä? Verstärkungen, also Rüstungen, Enchanters. Okay, nice. Add Dirt. Cool. Warte, ich mache mich da gerade ein bisschen ans Abbauen. Schon wieder Zeug aufgemacht. Herrlich, danke, Andi VB, das macht mir Spass, so etwas. Skyroot Log, so geil. Himmelswurz, so würde ich es jetzt übersetzen. Also eigentlich Himmelswurzel, ja, aber es gibt ja bei uns auch so ein Krautwurz oder was auch immer Wurz. Cool. Was ist das? Ah. Hä? Okay. Clear. Das sieht aus wie Sand. Quicksoil. Treibsand. Ah nein, Quick. Soil. Was heißt Soil? Ich schaue nachher im Dictionary nach, kein Problem. Nein, nein. Ah, ich habe noch Peaceful drin. Super. Ich will doch Tiere da sehen. Wieso habe ich Peaceful? Ah, zum mich heilen habe ich Raschinen da und hast den voll verhangen. Bin zu faul zum Nahrung suchen jetzt extra. Da hat es schon Tiere. Ne? Das ist echt böse. Da sehe ich etwas Tolles. Aber da ist der HD-Patch nicht mehr aktiv, habe ich gemerkt. Wow. Wo ist mein Pfeilbogen? Nein. Die sind schnell. Ah. Ah, ah. Gift. Ah, ai, ai, ai. Ja. Ich muss ins Inventar, ich muss ins Inventar. Ja, sorry, ich muss jetzt rasch easy rein, peaceful rein tun, weil es geht ja.